Guten Morgen, Schweiz. In diesem Video zeige ich euch, wie ihr innerhalb von einer Minute abstimmen könnt. Lasst euch nicht von all diesen Zetteln beeindrucken. Erster wichtiger Schritt. Hinten dran aufreißen. Nicht das ganze Kuvert aufreißen, sondern nur den Klettverschluss. Von diesen ganzen Unterlagen braucht ihr jetzt nur drei Blätter. Das erste Blatt ist das. Da schreibt ihr jetzt her, was ihr abstimmen wollt. Ja und Nein. Dann tun ihr das Zettel in das Kuvert mit den Löchern drin und verschliessen. Dann tun ihr den Stimmrechtsausweis unterschreiben und tun jetzt den unterschriebenen Stimmrechtsausweis und das Kuvert mit den Löchern ins Antwortkuvert rein. Jetzt nur noch das Kuvert im Briefkasten und fertig. Klar, es sind immer noch kantonale Abstimmungen und Gemeindeabstimmungen, die müsst ihr auch noch ausfüllen, wenn ihr wollt, aber es ist nicht unbedingt nötig. Aber die wichtigen nationalen Abstimmungen habt ihr jetzt erledigt. Falls du nicht weißt, um was es bei den Abstimmungen geht, verlinke ich dir da Videos, ziehst du die schnell rein, dann weißt du, um was es geht. Um keine zukünftigen Abstimmungen zu verpassen und politisch informiert zu bleiben, abonniere doch den Kanal. Ciao, geniesse den Tag im besten Land der Welt.